Hallo, ich freue mich sehr, Sie auf meinem Kanal Arzneizeit begrüßen zu dürfen. Mein Name ist Maren Torkler und mein Ziel ist es, dass Sie das Wichtigste zu Ihrem Medikament wissen. Heute geht es um das Thema Levodopa. Wir befinden uns hier im Bereich Intensiv. Das bedeutet, es wird sehr ausführlich. Wenn Sie eine kürzere Version hören möchten, dann gucken Sie hier unten in die Notizen. Da habe ich den Link zu Levodopa Basic mit reingebracht. Das ist ein bisschen kurz und bündiger, denn hier werde ich jetzt doch auf viele Aspekte zu Ihrem Levodopa eingehen. Unter anderem werde ich erklären, wieso man es nicht mit Quark oder Joghurt einnehmen sollte. Ich werde darauf eingehen, wieso man das Levodopa nicht von sich aus plötzlich absetzen sollte, was das für Folgen haben könnte und was es mit den Wirkstoffen Carbidopa oder Benzerazid auf sich hat, die immer in Kombination mit dem Levodopa auftreten. Und bei dem Video wünsche ich Ihnen jetzt viel Spaß. Ihr Levodopa, das kommt zur Anwendung bei der Parkinson-Erkrankung und auch bei parkinsonoiden Symptomen und es wird unter anderem auch beim Restless-Legs-Syndrom angewandt. Es gibt verschiedene Tabletten- und Kapselarten auf dem Markt. Es gibt unretardierte Formen und retardierte Formen. Retardiert bedeutet, dass der Wirkstoff verzögert ins Blut abgegeben wird. Was hat das für einen Grund? Das Levodopa, das hat eine sehr kurze Halbwertszeit von nur 1,5 Stunden. Das bedeutet, nach 1,5 Stunden ist in Ihrem Körper schon die Hälfte des Levodopas wieder abgebaut, sodass diese für die Wirkung dann schon nicht mehr bereitsteht. Diese retardierten Präparate, die führen dann dazu, dass dieser schnelle Abbau so ein bisschen ausgeglichen wird, weil dem Körper durch die Retardform immer wieder von dem Wirkstoff was nachgeliefert wird. Ich möchte jetzt auf das Thema Einnahme eingehen, was bei Levodopa wahnsinnig wichtig ist und im Beipackzettel oder auch in den Fachinformationen nicht so gut erklärt wird. Beim Levodopa ist die Empfehlung, dass man es so 30 Minuten vor dem Essen oder 1 Stunde nach dem Essen einnehmen sollte. Bei der Indikation Restless-Legs-Syndrom ist sogar die Empfehlung, dass man es 1 Stunde vor dem Schlafengehen mit ein wenig Nahrung einnehmen sollte. Das ist schon so ein bisschen komisch, weil einmal soll man es mit dem Essen einnehmen, einmal am besten ohne das Essen. Beim Levodopa kann es besonders im Anfang der Therapie zu Magen-Darm-Problemen kommen, auch zu Übelkeit. Deshalb ist die Empfehlung, wenn das Sie betrifft, dass Sie dann das Levodopa mit etwas Nahrung einnehmen sollten. Grundsätzlich ist es so, dass wenn Sie keine Beschwerden haben, dass es ganz wichtig ist, dass Sie das Levodopa nüchtern einnehmen und bei diesen 30 Minuten vor dem Essen oder 1 Stunde nach dem Essen finde ich es ein bisschen schwierig, weil man ja auch, wenn man es eine halbe Stunde vor dem Essen einnimmt, vor der großen Mahlzeit, eventuell davor eine halbe Stunde vorher etwas gegessen haben könnte. Deshalb sollte es, finde ich, hier heißen, also 30 Minuten vor dem Essen und mindestens 1 Stunde nach dem Essen. Das heißt, im Allgemeinen sollten Sie darauf achten, dass Sie das Levodopa auf jeden Fall nüchtern einnehmen, wenn Sie keine Magenprobleme haben. Das hat den Grund, weil die Einnahme von Levodopa mit Nahrung die Aufnahme in den Körper verzögern kann und auch die Maximalkonzentration, die im Blut des Levodopas dann vorhanden ist, auch reduzieren kann. Im Fall der Kombination mit dem Benzerazid liegt das bei sogar 30% weniger Wirkstoffkonzentration im Blut. Die verzögerte Wirksamkeit ist ja eigentlich in der Regel kein Problem. Beim Levodopa ist es aber jetzt der Spezialfall, da das ja wie gesagt so schnell abgebaut wird, hat man bestimmte Einnahmezeitpunkte festgelegt, dass man über den Tag gut jetzt im Fall der Parkinson-Erkrankung mit dem Wirkstoff versorgt ist. Wenn man jetzt das Levodopa zu einem Zeitpunkt mit dem Essen einnehmen würde und zu einem anderen Zeitpunkt ohne das Essen, kann man halt nicht mehr genau sagen, wann der Wirkstoff im Blut dann wirklich vorhanden ist und deshalb wird das dann so ein bisschen verschoben. Das heißt, der Wirkstoff wird in der Aufnahme in den Körper schon durch die Nahrungsbestandteile verzögert. Und das Zweite, was für Sie ganz wichtig ist, ist die Information, dass das Levodopa durch Eiweißbestandteile in der Nahrung schlechter ins Blut aufgenommen wird. Das hat den Grund, Levodopa ist
so eine Art Aminosäure und im Körper gibt es so bestimmte Transportmechanismen, und zwar das sind so bestimmte Carrier, die Eiweiße aus dem Darm ins Blut überführen. Diese Transportmechanismen, die haben irgendwann eine Sättigung. Das bedeutet, wenn Sie jetzt vor der Einnahme des Levodopas zum Beispiel eiweißreiche Speisen zu sich genommen hätten, dann kann es sein, dass diese Carrier, diese Transportwege schon besetzt sind und das Levodopa dann dadurch den Weg vom Darm ins Blut nicht mehr findet und dadurch dann einfach schlechter wirken kann. Das ist auch nochmal sehr interessant für zum Beispiel alle Altenpfleger, die sich das hier anschauen. Bei Schluckbeschwerden gibt man im Altenheim ja gerne etwas zum Beispiel mit Quark, Joghurt oder Pudding, damit die Patienten es besser schlucken können. Im Fall vom Levodopa sollte das tunlichst vermieden werden, weil es da, wie gesagt, dann zu einer Wirkabschwächung kommen kann. Wenn Sie nun jetzt aber sagen, aber mir ist übel und ich habe Magenprobleme, dann sollten Sie immer darauf achten, dass Sie es mit etwas Nahrung einnehmen. Aber hier ist dann ganz wichtig, dass diese Nahrung nicht eiweißreich ist. Das bedeutet jetzt grob zum Beispiel keine Milchprodukte, keine Hülsenfrüchte, keine Eier. Googeln Sie sonst einmal, dass Sie so ein bisschen einen groben Überblick haben, in welcher Nahrung viel Eiweiß vorhanden ist. Und wenn Sie diese Magenprobleme haben, dann nehmen Sie es nach dem Essen ein, aber dann sollte in dem Essen so gut wie kein Eiweiß vorhanden sein, dass es halt die Aufnahme in den Körper dann nicht behindert. Auch für den Restless Legs Patienten ist es dann wichtig zu wissen, wenn die Empfehlung ist, eine Stunde vor dem zu Bett gehen mit etwas Nahrung einzunehmen, dass auch Sie darauf achten, dann keine eiweißreiche Nahrung dabei zu sich zu nehmen, weil bei Ihnen genauso das Levodopa ins Blut kommen muss, damit es wirksam ist. Wie wirkt nun mein Dopamin, also dieses Arzneimittel? Das finde ich sehr interessant in der Wirksamkeit, weil da viele Aspekte mit reinspielen. Bei der Parkinson-Erkrankung oder auch beim Restless-Legs-Syndrom, da kann man davon ausgehen, dass es zu einem Dopaminmangel im Gehirn gekommen ist. Jetzt könnte man natürlich sagen, man gibt einfach reines Dopamin, um diesen Mangel auszugleichen. Das Schwierige an reinem Dopamin ist, dass es sehr, sehr schnell abgebaut wird und aber dann auch, wenn es so hochdosiert gegeben werden muss, dass es im Gehirn dann auch ankommt, dann kann es zu starken Nebenwirkungen im Magen-Darm-Trakt kommen und auch an den Herzgefäßen. Das sind die Gründe unter anderem, wieso man Dopamin jetzt nicht reingibt. Deshalb hat man das Levodopa entwickelt. Das Levodopa hat nun den Vorteil, dass es im Prinzip eine Vorstufe des Dopamins darstellt. Das Levodopa wird viel langsamer als reines Dopamin abgebaut. Deshalb hat man dann schon erreicht, dass es nicht stündlich, sage ich mal, gegeben werden müsste. Jetzt ist es aber so, dass wenn Sie das Levodopa geben, dass es in der Peripherie, das bedeutet im Körper, nicht im zentralen Nervensystem und Gehirn, sondern im ganzen Körper, gibt es bestimmte Enzyme, die dahin streben, das Levodopa zum Dopamin abzubauen. Und wenn das Dopamin dann in der Peripherie da ist, dann treten die Nebenwirkungen auf und es gelangt nicht mehr wirklich gut ins Gehirn. Deshalb hat man sich überlegt, da entweder den Wirkstoff Benzerazid oder den Wirkstoff Carbidopa mit in das Medikament reinzugeben. Diese Wirkstoffe sind sogenannte Carboxylasehemmer. Das ist jetzt mal ein Fachbegriff, den ich hier einstreuen möchte. Ich finde es einfach wahnsinnig interessant, wie das wirkt. Diese Carboxylase-Hemmstoffe, die führen dazu, dass diese Enzyme, die dazu bestrebt sind, das Levodopa in der Peripherie schon abzubauen, dass diese Enzyme gehemmt werden und dadurch ist dann der Weg frei, dass das vollständige Levodopa-Molekül noch ins Gehirn gelangt.
Auch dort gibt es diese Enzyme, die es abbauen wollen, aber da wir jetzt am Wirkort sind, möchte man auch hier, dass es so abgebaut wird, dass aus dem Levodopa das Dopamin entsteht, und dadurch wird dann im Gehirn ein Teil von dem Levodopa abgespalten, sodass das Dopamin dann vorliegt und dann im Gehirn wirken kann. Das Interessante ist, dass diese Carboxylase-Hemmstoffe die Blut-Hirn-Schranke nicht überwinden können. Das bedeutet, die bleiben vor, ich sage mal ganz grob, vor dem Gehirn hängen, können da nicht reingehen, und deshalb hemmen sie dann nicht diese Enzyme im Gehirn, die man da nämlich haben möchte, weil dort braucht man ja das Dopamin dann für die Wirksamkeit. Durch die zusätzliche Gabe dieser Carboxylase-Hemmstoffe hat man es dann erreicht, dass man nur noch 20% geben muss, die für die Wirkung dann ausreichend ist, und zusätzlich auch diese Nebenwirkung, die ich kurz angesprochen habe, dann weitgehend verhindert. Leider kann man sie nicht komplett verhindern. Darauf werde ich jetzt in den Nebenwirkungen eingehen. Die Nebenwirkungen, die ich jetzt ansprechen möchte, die stellen nur einen kleinen Auszug dar von Nebenwirkungen, von denen ich denke, dass sie für Sie wichtig sind und die meisten betreffen könnten. Als erstes wäre hier die Impulskontrollstörung zu nennen. Was ist das? Unter der Einnahme vom Levodopa und auch von anderen sogenannten Dopaminagonisten, die man bei der Parkinson-Erkrankung einnimmt, kann es zum Beispiel zu einer zwanghaften Spielsucht kommen, zu zwanghaften Kaufverhalten, zu einer Libido-Steigerung, auch dann mit Hypersexualität. Es kann auch zu Essattacken kommen. Das sind alles Nebenwirkungen, die mit einem erhöhten Dopamin zu tun haben. Wenn es bei Ihnen so ist oder wenn Sie Angehörige haben, die sich plötzlich sehr stark in ihrem Verhalten geändert haben, wo Sie dann sehen, da sind diese Tendenzen da, das sprechen Sie bitte unbedingt bei Ihrem Arzt an, denn je nachdem, in welchem Maße das ist, muss man dann noch mal schauen, ob die Therapie wirklich so sinnvoll ist. Viele wissen das gar nicht, dass es dazu kommen kann, deshalb möchte ich das hier kurz erwähnen. Die Chance ist wahnsinnig gering, dass das der Fall ist, aber trotzdem sollten Sie das aus meiner Sicht wissen. Die möglichen Magen-Darm-Beschwerden, die hatte ich ja schon bei den Einnahmehinweisen angesprochen. Wenn ein Magen-Darm-Geschwür vorliegt, dann sollte das Levodopa nur unter besonderer ärztlicher Beobachtung eingenommen werden. Es kann unter der Einnahme zu Müdigkeit kommen und auch zu einem plötzlichen starken Blutdruckabfall. Der findet besonders statt, wenn ein Patient aus dem Bett aufsteht und der Körper eigentlich dagegen regulieren sollte, dass die Gefäße ein bisschen enger gestellt werden und das Blut nicht ganz in den Beinen versackt. Das könnte beim Levodopa nicht so 100% funktionieren. Das bedeutet, besonders für ältere Patienten sollte man da immer so ein Augenmerk drauf halten, weil natürlich einmal diese Müdigkeit und auch dieser starke Blutdruckabfall plötzlich, die können natürlich die Sturzneigung erhöhen. Deshalb sollte bei älteren Patienten da genau darauf geachtet werden, dass es nicht zu diesen Blutdruckabfällen kommt. Das Levodopa, das kann auch den Augeninnendruck erhöhen. Das ist für alle Glaukompatienten interessant. Wenn Sie an einem Engwinkelglaukom erkrankt sind, dann ist das Levodopa kontraindiziert. Also wenn Sie jetzt von sich wissen, dass Sie ein Engwinkelglaukom haben, dann sprechen Sie das unbedingt bei Ihrem Hausarzt an, der eventuell von Ihren Augentropfen vom Augenarzt nichts weiß, denn da besteht wirklich eine Kontraindikation. Wenn Sie jetzt ein Weitwinkelglaukom haben, dann darf man das Levodopa anwenden, aber das sollte dann wirklich auch nur unter genauer Kontrolle stattfinden. Und auch hier ist es wichtig, dass Sie einmal den Augenarzt von der Levodopa-Einnahme informieren und auch Ihren Hausarzt, dass Sie ein Weitwinkelglaukom haben, dass man da schaut, wenn es irgendwie möglich ist, die Levodopa-Dosis so gering wie möglich zu halten. Aber das ist natürlich
immer sehr ein Abwägen zwischen Wirkung und Nebenwirkung. Da muss man sich dann immer so dran tasten und schauen, was dann nun überwiegt. Es kann unter der Levodopa-Einnahme zu einer Verfärbung kommen des Hahns, auch der Zähne und der Mundschleimhaut und des Speichels. Das ist im ersten Moment ein wenig verwirrend, aber für Sie wichtig zu wissen, dass das Levodopa der Grund für so eine Verfärbung sein könnte. Unter der Einnahme kann es auch zu Blutbildveränderungen kommen. Das bedeutet, besonders in der Einstellungsphase, was aber auch meistens gemacht wird, sollte das Blutbild gut kontrolliert werden. Unter der Levodopa-Einnahme ist die Depressionsneigung ein wenig erhöht, obwohl das sehr schwer abzugrenzen ist, ob das jetzt eine Nebenwirkung des Levodopas ist oder der Krankheit selber, weil die Parkinson-Erkrankung auch mit einem erhöhten Risiko, eine Depression zu entwickeln, einhergeht. Es kann unter der längeren Einnahme des Levodopas zu sogenannten Fluktuationen kommen. Was bedeutet das? Wenn das Levodopa über einen längeren Zeitraum eingenommen wurde, kann es sein, dass es danach plötzlich so On-Off-Phänomene gibt. Das bedeutet, es wirkt kurz gut und dann wirkt es wieder nicht, dann wirkt es wieder gut und wieder nicht. Das ist häufiger der Fall bei einer Langzeitanwendung. Es kann unter der Langzeiteinnahme auch zu sogenannten Dyskinesien kommen. Was sind das? Dyskinesien sind so Überbewegungen, unwillkürliche Bewegungen, die treten sowohl bei einer auch zu hohen Dosis an Levodopa auf, als auch bei einer zu niedrigen Dosis. Sie können aber auch die reine Nebenwirkung davon darstellen. Parkinson-Patienten haben auch ein erhöhtes Risiko, Melanome zu entwickeln. Das ist etwa um das 2- bis 6-fache erhöht. Man weiß noch nicht genau, ob es an der Parkinson-Erkrankung selber liegt oder eventuell an der Levodopa-Einnahme. Deshalb sollte man hier immer auf Hautveränderungen gezielter achten, dass Sie die Haut immer gut im Blick haben und regelmäßig eine Hautkontrolle machen lassen. Und bei verdächtigen und noch nicht diagnostizierten Hautveränderungen oder aber auch einem Melanom in der Vorgeschichte sollte man Levodopa nicht anwenden. Das ist natürlich immer sehr schwierig abzuwägen, weil eine Parkinson-Erkrankung sehr belastend sein kann. Wichtig ist nur, dass Sie darüber Bescheid wissen und die Haut einfach immer gut unter Beobachtung halten. Noch eine Nebenwirkung, die beim Restless-Legs-Syndrom auftreten kann. Es kann zu einer sogenannten Augmentation kommen. Was bedeutet das? Wenn Sie jetzt schon längere Zeit das Levodopa gegen Ihre unruhigen Beine einnehmen, dann kann es sein, dass diese Erkrankung, die ja sonst eher beim Hinlegen und in der Nacht auftritt, dass die verschoben wird in die frühen Abendstunden oder auch in den Nachmittag. Sprechen Sie das auf jeden Fall bei Ihrem Arzt an, wenn es der Fall wäre. Da würde man dann eventuell noch mal schauen, etwas an der Dosierung zu ändern. Die gleichzeitige Einnahme mit Eisen kann die Plasmakonzentration Ihres Levodopas um 50% senken. Das bedeutet, achten Sie darauf, dass Sie einen großen Abstand zu Eisenpräparaten halten. Minimum sollten das wirklich 2 Stunden betragen. Ich weiß, dass das nie einfach ist, weil man das Levodopa ja sehr häufig geben muss in vielen Fällen. Aber darauf wäre schon wichtig zu achten, damit das Levodopa gut wirksam ist. Wenn Sie nun aber merken, dass es wirklich schlechter wirksam ist, das können Sie ja sehr schnell anhand Ihrer Symptome beobachten, dann sprechen Sie nochmal mit dem Arzt, ob es da für Sie vielleicht eine andere Anwendungsmethode geben würde. Wenn Sie unter Übelkeit leiden, dann geht der Arzt manchmal dazu hin, das Domperidon aufzuschreiben. Beim Domperidon ist es nicht ausgeschlossen, Herzrhythmusstörungen zu entwickeln. Wenn das bei Ihnen der Fall ist, dann könnte das Domperidon die Ursache sein. Was ich hier gerade erwähnen möchte, ist, dass das MCP, was auch gerne bei Übelkeit verschrieben wird, beim Parkinson-Patienten keine
Anwendung finden soll, weil das MCP das Dopamin blockiert und damit hat man als Parkinson-Patient ja sowieso die Probleme, dass einem das Dopamin fehlt. Wenn nun das MCP gegeben wird, was auch im ZNS, also im Gehirn grob gesagt, wirksam ist, dann kann das MCP diese Parkinson-Symptome auch verstärken. Das bedeutet bei Übelkeit nie MCP gleichzeitig einnehmen, sondern wenn überhaupt nur Domperidon, weil das in der Peripherie, die ich eben ja schon angesprochen hatte, in der Wirksamkeit dann hängen bleibt und nicht ins ZNS gelangt und dadurch nichts an dem Dopaminspiegel im Gehirn machen kann. Auch Antipsychotika wie zum Beispiel Neuroleptika, die können sich negativ auf die Parkinson-Erkrankung oder auch auf das Restless-Leg-Syndrom auswirken. Es ist eine Nebenwirkung dieser Neuroleptika, dass es zu parkinsonoiden Symptomen kommen kann. Schauen Sie immer drauf, was als erstes da war. Es kann immer noch die Möglichkeit sein, dass diese Parkinson-Symptome durch die Medikamente hervorgerufen worden sind. Ich versuche hier mal ein paar typische Medikamente einzublenden, die das Dopamin sehr stark blockieren, was dann diese parkinsonoiden Symptome zur Folge haben könnte. Wenn das bei Ihnen der Fall wäre oder bei einem Angehörigen, dass der diese Medikamente nimmt, dann kann es sein, dass es nur die Nebenwirkung dieser Neuroleptika ist und keine eigentliche Parkinson-Erkrankung. Sprechen Sie das, wenn Sie sich da wiedererkennen, bitte bei Ihrem Arzt an. Unter der gleichzeitigen Einnahme von sogenannten MAO-Hämmern, die man auch bei der Parkinson-Erkrankung anwendet, da darf nur eine bestimmte Kombination gegeben werden. Darauf möchte ich hier nicht genauer eingehen. Wichtig ist immer, dass der Neurologe und auch Ihr Hausarzt von der Medikation des anderen wissen, weil da manchmal so Schwierigkeiten sind, weil da die Kommunikation manchmal nicht so gegeben ist. Das bedeutet immer, wenn Sie beim Neurologen sind, weisen Sie ihn auf Ihre allgemeine Medikation des Hausarztes hin und wenn Sie beim Hausarzt sind, weisen Sie ihn unbedingt auch auf die Medikation des Neurologen hin, weil das wahnsinnig wichtig ist, dass beide Ärzte von den Medikamenten des anderen wissen. Wie eben schon erwähnt, kann es Blutbildveränderungen unter der Levodopa-Gabe geben. Grund dafür könnte aber auch der sein, dass labordiagnostische Messungen gestört sein könnten. Dazu zählt zum Beispiel der Nachweis von Glucose, von Kreatinin und von Harnsäure. Dadurch, dass der Kreatininwert verändert sein könnte, wird natürlich auch die Nierenfunktion dann anders berechnet und dann eventuell falsch berechnet. Auch Ketonkörper und Glucose im Urin, die ja auch schon eine kleine Aussage über den Blutzucker machen können, die können auch durch das Levodopa verändert werden. Wichtig ist, dass Sie das wissen und dass man dann schaut, ob durch die gleichzeitige Einnahme vom Levodopa diese Werte sich plötzlich verändern. Das kann dann halt an dieser Störung der Diagnostik liegen. Deshalb ist es wahnsinnig wichtig, immer wenn dann das Levodopa angesetzt wird oder erhöht wird, dass man da immer das Blut im Bild hat, dass man da dann auch gleich sehen kann, dass eventuell diese Veränderung der Werte aufgrund der Levodopa-Einnahme dann gekommen ist. Da es ja zu dieser Müdigkeit kommen kann und schlimmstenfalls sogar auch zu Schlafattacken, sollte man immer darauf achten, wie man auf diese Levodopa-Dosiserhöhung reagiert. Das bedeutet, wenn etwas an der Dosierung hochgesetzt wird, sollten Sie immer ein paar Tage sich selber kontrollieren. Wenn Sie da keine Nebenwirkungen bemerken, dann ist die Teilnahme am Straßenverkehr auf jeden Fall möglich und auch das Bedienen von Maschinen, aber seien Sie da immer ganz sensibel, wenn es halt zu einer Dosisänderung kommt und gerade bei der Dosisänderung nach oben.
Ein kurzes Wort zu den Gegenanzeigen, wenn ich sie bis jetzt noch nicht erwähnt habe. Unter anderem sollte man das Levodopa nicht bei schweren Schilddrüsenüberfunktionen anwenden. Auch bei Psychosen sollte es, wenn möglich, nicht angewandt werden, weil beide Erkrankungen und auch die Wirkstoffe, die man dagegen nimmt, beide in den Dopaminstoffwechsel eingreifen. Bei schweren Herzrhythmusstörungen und auch bei schwerer Tachykardie, das bedeutet einem sehr schnell Schlagen des Herzens, da sollte das Levodopa nicht angewandt werden. Der Grund dafür ist, dass das Levodopa im Körper auch in diese Stoffe umgewandelt wird, die das Ganze nochmal verstärken können. Wenn bei Ihnen nun leichte Herzrhythmusstörungen diagnostiziert worden sind oder auch eine koronare Herzkrankheit oder Sie auch einen Herzinfarkt in der Vorgeschichte hatten, dann ist die Levodopa-Einnahme möglich. Da sollte man besonders in der Einstellungsphase und später auch EKG-Kontrollen durchführen, um das wirklich immer genau im Blick zu haben, dass das Levodopa keine Auswirkungen darauf hat. Wenn Sie schon langjährig das Levodopa eingenommen haben, dann sollte es unter keinen Umständen plötzlich abgesetzt werden. Es sollten auch, wenn möglich, keine Pausen aus irgendeinem Grund eingelegt werden. Auch zum Beispiel bei einer Operation muss man schauen, dass man dann sehr zeitnah wieder das Levodopa ansetzt. Wichtig ist, wenn Sie vor einer Operation stehen, erwähnen Sie das bei dem Anästhesisten, dass Sie Levodopa-Patient sind. Für ihn ist es wichtig, das zu wissen. Aber jetzt nochmal zurück dazu, dass man es nicht abrupt absetzen sollte. Der Grund dafür ist, wenn Sie es abrupt absetzen, kann es schlimmstenfalls zu einer leichten Auflösung der Muskelmasse kommen. Dadurch werden bestimmte Stoffe in die Blutbahn freigesetzt, die dann zu einem akuten Nierenversagen führen könnten. Es kann auch zu Muskelsteifigkeit kommen, auch zu erhöhtem Fieber, auch zu psychischen Auffälligkeiten. Der Körper hat sich an das Dopamin gewöhnt, hat auch bestimmte Rezeptoren dahingehend ausgerichtet, dass er das regelmäßig bekommt. Das heißt, das Levodopa, gerade wenn man es über einen langen Zeitraum genommen hat und auch schon höher dosiert nimmt, sollte nicht abrupt abgesetzt werden, außer Sie befinden sich unter stationärer Kontrolle, wo diese Nebenwirkungen alle wirklich streng überwacht werden können. Wie Sie das Levodopa nicht abrupt absetzen sollen, sollten Sie auch nicht das Levodopa von sich, wenn es nicht ausdrücklich vom Arzt erlaubt wird, irgendwie höher dosieren, weil es besonders bei höheren Levodopa-Dosierungen auch zu einem zwanghaften Missbrauch kommen könnte. Und das möchte man natürlich genau unter Kontrolle halten. Das bedeutet, für Sie halten Sie sich bitte immer streng an die Dosierung, die Ihnen Ihr Arzt vorgegeben hat. Wenn Sie von sich aus merken, das reicht mir nicht aus, ich bin eigentlich bestrebt dazu, eine Tablette mehr einzunehmen, dann sprechen Sie das unbedingt mit dem Arzt ab, dass Sie zusammen mit ihm da eine Möglichkeit finden, wie Sie die Symptome eventuell durch andere Dosierungsschemata dann besser unter Kontrolle bekommen. Puh, das war jetzt doch recht viel, aber ich persönlich finde es wichtig, dass Sie sehr über die Sachverhalte aufgeklärt sind und genau auch wissen, wann Sie mit Ihrem Arzt nochmal sprechen sollten oder welche Möglichkeiten es gibt oder aber auch, worauf Sie besonders natürlich achten sollten. Wenn Ihnen gefällt, was ich mache, freue ich mich sehr über einen Daumen nach oben. Gerne können Sie auch, wenn Sie möchten, meinen Kanal abonnieren, damit Sie nicht das nächste Video verpassen, weil ich vorhabe, noch mehr dieser Videos hier online zu stellen. Und ansonsten verbleiben wir einfach bis zum nächsten Mal und denken Sie immer dran, dass Glücklichsein doch die beste Medizin ist. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.